Alte, unausgearbeitete Aphorismenbruchstücke. Verlorenes Wissen, Leben gleich schön, gleich freudvoll, gleich vielfältig, gleich vielgefältet, gleich ein Mysterium zu genießen, nicht zu verstehen. Nicht morgen, nicht im Himmel, sondern gerade jetzt. Hoffnung, Erwartung, Warten ist was für traurige Leute. Schönheit der Mutterschaft, gleich Einbeziehung, gleich Inklusivität. Alle können die Erfahrung des Universums, Lebens, gleich große Familie machen. Das ging irgendwie auf Sadhguru zurück.